Zusammen, begrüße ganz herzlich zum zweiten Teil von Far Cry 4 mit mir, dem Mali, und die Didi ist natürlich dabei, der Far Cry 4 Natürlich. Spezialist. Ja, Spezialist. Also, das ist, glaube ich, falsch ausgedrückt. Wer ist mehr so. Oh, schau, da kann ich etwas in die Luft sprengen. Für die, die Teil 1 noch nicht gesehen haben, der ist auf meinem Kanal, ein bisschen kürzerer Part, einfach mal ein bisschen zur Einleitung. Was wir so machen, wir machen einfach Scheiß und noch mehr Scheiß und noch ein bisschen Zeug reinnehmen, ein bisschen looten und halt Scheiß. Was hast du vor gehabt zu machen? Ah, dort. Tinder einfach irgendwie. Ist doch ein bisschen ein Partnerprojekt zwischen Dream Games und Nein, der ist oben. Der ist oben. Fuck. Jetzt geht ich mit dem Wingsuit gemütlich runtercruisen. Haha, ja. Nein, den Fehler mache ich nicht nochmal im ersten Teil. Oh Gott. Also ich fahr mal los. Ah! Du hast mich umgefahren. Ah, du bist Au. tot? Ja, du hast mich tot. Aha. Das fängt schon gut an. Das fängt wirklich gut an. In den Teilen andere Scheiße. Ich steige jetzt mal ein. Ja. So. Cruisen wir mal in Tinder. Ah, die Musik. Kannst du die Musik bitte abschalten? Wie kann man die abschalten? Linkes, wie heisst die? Ich, du weißt, das Steuerkreuz, du hast. Echt links voll mal kurz heben. Das Ah, salutieren kannst du noch. Geil. Was ist das? Ah, das ist eine Granate. Fuck, das ist nicht so geil. Nein. Ach, da vorne ist gerade das Auto gespawnt. Lol. Achtung, die fahren Das ist wie behindert. Steigs. Oh mein Gott. Das ist nicht normal, wie die Zivis fahren, ey. Wie kann man jetzt die Hure Dinge abschalten da rein? Radio ist bei mir abgeschaltet. Ah, okay, gut. Irgendwie habe ich etwas gedruckt und es hat gelangt. Ja, eben, jetzt vergesse ich die Tasten heißen. Echt da analog, echt beim Steuerkreuz lang links heben. Okay. Da kannst du nie ausschalten. Ich habe gesagt, weil es echt zu fest rein allen haben. Ja, hure Werbung da, Paramins. Ja, der Programmin oder der andere, wie heisst der? Keine Ahnung. Aber das war noch lustig gewesen, mal. Da hätte ich etwas gelabert gehabt, von wegen, ja. Ich sage nur Menschen zu, der findet Sex noch schon noch recht geil und so. Ja, aber halt nach ein paar Zeit wiederholt sich halt der ganze Kabis. Am Anfang ist es Ah, vielleicht ja, noch ein okay. bisschen interessant, aber wenn du Zeit denkst du einfach nur noch, was laberst du da? Nein, man macht Kameraereignis, scheiß drauf. Nein, aber das ist bei GTA 5 wirklich noch recht geil gemacht, sie kriegen irgendwie 100 Stunden Radio-Ding haben pro Sender irgendwie. Ja, das ist schon eigentlich geil, aber halt die meiste Musik kannst du immer wieder nicht brauchen. Ja, gut, das ist ja so. Vor allem, wenn du ins Auto einsteigst, in das Auto Ja. neu, musst du in den Radiosender wieder rumstingseln. Das ist ein Sniper für. Oh, das ist ein Fuck. Schwerpanzerter. Das ist ein schwerer. Den kann ich abstechen. Macht er das? Aber das haben wir nicht gesehen, haben wir nicht gekillt. Ja, das sind, glaub's, Das ist etwas bei Far kurz Cry gesehen. 3. Wie viele Dinge haben wir da? Oh, das sind jenste Gegner drin. Ja. Wie sagt er sie? Wie viel Alarm haben wir? Einen Alarm. Kannst du vielleicht schnell den Alarm ausmachen? Ja, ich suche Shit, da noch. fährt gerade das Auto durch! Vor dir! Vor dir ist das Auto! Wo? Fuck, was macht das verdammte scheiß Auto da? Ja, keine Ahnung. Du musst schnell den Grossen ein bisschen ablenken, das kann nicht abstechen. Du hast ihn getötet? Ja. Wie das? Nitro? Headshot. Hat ein bisschen länger gehabt zum Zielen. Das Aim ist nicht das Beste auf der PS, aber. Ja, wie ich es gerade auch nicht merke. Ah, sprayen! Ist wirklich noch Verstärkung, oder was? Ja. Oh, Scheisse. Das ist ein bisschen unfähig, aber das ist jetzt halt noch Anfang. Aller Anfang ist es schwer. Wir hätten auch können den Wolf rauslassen und dann hätten ein paar Sachen gemacht. Das ist so geil gewesen im ersten Mal Buch. der Du kannst auf den Elefanten rauslassen, der macht einfach alles. Ja. Ah, da sind gerade zwei, drei Gegner gekommen. Hä? Ich mache so auf die Taktik. Was sind HS? Was sind HS? HS, habe ich gesagt! Ah, Das ist HS. da haben wir ein paar Geschenkli. Das kann alles Kopf. Könntest du mal sterben? Verdammt, Aimbot ist ein hoher OP. Ja, eben. Vor allem, Aber Und ohne ist einfach auch wieder scheiße, weißt du? Etwas zwischen denen. Oh mein Gott. Echt, das Problem ist das Ding. Wenn einer drauf gegamed ist, nachher sieht der Gegner weiter, dann ist echt geschissen. Du musst eigentlich Ziele Du musst schiessen. rausgehen wieder rein, ja. Ja. Ah, jetzt brauche ich eine Spritze. Gut so, Hurk ist zurück, er ist wieder da. Ja. Das ist Propaganda. Wieso ist eigentlich die Taste zum Waffenwechseln die gleiche Taste wie zum Looten? Ja, frag mich nicht. Hast du schon bemerkt, gell? Ja, ist ein paar Mal. Darum loote ich manchmal die Leute fast nicht mehr gerne. Ja gut, bei mir Hast bei du dir mich? bringt's Kommst du nicht weg? viel. Was? Ja, da sind Schweine gesperrt und ich sag jetzt dem Messer rein hin und stich's ab. Oh, geil. So, da ist eine Kiste. Kiste. So, wo Boah, die sind wir Tasche jetzt? fast voll, dann gehen wir sie rasch leeren. Ist das letzte Gimmick, aber für Let's Play absolut ungeeignet. Was? Zeug verkaufen. Was ist nicht geeignet? Das ganze Sammeln von Opiumkugeln, Konservendosen, Wunderkerzen, Reissäck, Zangen. Ja. Sammeln ist automatisch jensten Shit an mir gesehen. Den Rest behalten wir, brauchen wir ja noch. Und Munition in der Posten. Ja, das ist noch lange. Schon Ja, hure ich teuer bin das jetzt Zeug. echt am Überlegen, soll ich. Nein, das langt. Willst du jetzt mal die Grossburg machen? Ja, gehen wir gleich weiter. What the fuck, man? Schneesturm! Wachska Scheisse. Gott. Wachskott. Was machst du? Too much Schnee! Wo? In meinem Zimmer. Wieso? Ja, jetzt Fenster drauf, weil ich amigs rauchen halt. Und jetzt Aha, hat so. gerade ein noch Wind rein da. Jetzt habe ich so einen halben Meter Schnee im Zimmer. Hey, nein. Ah, du bist der, der raucht in den Videos sammeln, nicht zusammen Videos machen. Ja, der Rocco aber auch, ja. Aha, okay. Ich dachte, ich kann wer küsst da jetzt hinter der Zigarette anzünden und so. Ja, also ich und der Rocco sind Raucher und der gute Vega lebt gesunden Lifestyle. Der ist mir sympathisch. Aber auch noch nie ausprobiert oder einfach nicht gehabt. Also, ich habe schon ausprobiert, das schon, aber ich bin einfach, ja, ich bin bekannte Schüler, habe nicht zu viel Geld erstens. Zweitens finde ich es so fein und drittens, ja, es ist halt schon schädlich. Ja, das schon. Und nein, also wenn ich rauche, auch anders, aber ich jetzt nicht genau darauf eingehen da im Video. Niele. Sagen wir Niele. Ja, sag mir Niele, ja. Ja, sag mir Niele. Also, ich hab's auch grad. Mal schnell ein freshes Zigarettchen machen. Bist du gerade dran, oder? Mhm. Ja, weil ich baue ja meine Zigarette echt selber ab. Ich so. Schwingen wir's. Also, ja. Ich denke, es wird. Fahrst du mal, komm. Also, wie weit ist er weg? Wenn wir jetzt hoch sind, können wir eigentlich mit dem Gleiter rüber. 600 Meter. Welche Richtung? Ja, der Berg darauf, verfickte Scheiße. Opium ist wertvoller als Schweinefleisch, jetzt im Ernst? Auf die Idee wäre jetzt noch nie gekommen. Verdammte Scheiß Hunde. Fickt euch, verdammte Hunde. Ja, ich hatte gerade auch ein bisschen Probleme mit dem Fahren. Das gepusht oben. Yeah. Die verfolgen sie immer noch und ich komme jetzt von hier und fahre alle um. Ich kann mir schon mal rauskommen, geschafft, oder? Da gibt es einen guten Spot. Eine Ankündigung des Ministeriums für Öffentlichkeitsarbeit. Ach, komm, jetzt. Ab zum kommen nicht rauf. Zu wild zum das rumfahren. So, ich jetzt mal kurz meinen Mongo müssen abstellen, der hier im Radio labert. Ein Elefant. Ich versuche jetzt alle umzufahren. Ja, da kommst du sowieso nicht nachher. Ich bin direkt hinter dir. Ja, du bist einfach zu langsam. Ja, Entschuldigung, habe ich Quatsch. Ja. Ja. Steig mal wieder ein und fahr weiter. What the fuck? Mein Auto piepst. Hast du kaputt gemacht? Ja, Ja, aber wir das sind raucht ziemlich eigentlich. nah. Ja, das ist schon das Ding. Schon die Burg. Wir sind direkt da. Ja, voll, gehen wir da rauf, dann können wir aber snipen. Ja. So voll sneaky. Ah, da müssen wir rauf. Das ist die Festung Warschakot. Sie gehört de Pleur und wird extrem gut bewacht, solange er am Leben ist. So. Ah, da können wir auch tatsächlich. Du hast eine Jagdspritze. Ja. Aber hast du auch eine? Was schauen? Ja, ich hätte eine, ja. Fuck, ich keine. Scheiße. Zeigt ja Gegner an, zeigt nur Viecher an. Das zeigt alles an, alles Feindliche. Oh Gott, da mach ich mal schnell. Ah, da wäre ich kurz froh, wenn du könntest dir eine Jagdspritze reinpfeifen und mit der Kamera ein bisschen alles ein bisschen ummarkieren. Okay. Dann habe ich eben auch Vision. Ich da die Spots, wo ich weiss, wo Gegner amigs gerne sind. So. Was? Ich habe eine Einladung bekommen auf Call of Duty Advanced Warfare. Das habe ich nicht einmal. Aber wieso kann ich die nicht markieren, wenn sie in der Ecke sind? Das ist auch Ah, verdammt ich sehe es, ich sehe alle. Ist gut. Hast du alles schon gespottet? Muss ich gar mit der Kamera gar nicht spotten, oder? Nein. Wie du die Jagdspritze reingedrückt hast. Das ist Sehe ich verdammt da easy. alle. Das ist ja voll gemütlich. So, die Snipers sind down. Oh, du hast eine schwere erledigt. Mitten Ja. auf dem Platz. Ja. Ist nicht gut. Ja. Wie soll ich dem sagen? Gilt bei uns das YOLO-Prinzip. Ja, ich kenne das schon, aber da ist eben ein bisschen anderes YOLO-Prinzip. Wenn sie so Verstärkung schicken, dann kommen sie mit Helikopter und die Helikopter sind anders behindert. Ach Gott, nein. Dann müssen wir gerade den Alarm ausschalten. Ist ja so, wenn man den Alarm ausschaltet von Hand, dann sind alle deaktiviert. Nein, es gibt vier Alarme da. Wenn du von Hand deaktivierst, dann sind sie deaktiviert, oder? Nein, musst glaub ich jeder einzeln. Wirklich? Jetzt schnell einen schweren Headshot geben. Einen Alarm zerstört. Ich habe auch einen zerstört. Nice. Einer ist schnell weggesnipert. Dort dann tanzt dort einer. Fuck, verschilt, verschilt. Oh, fuck, sie haben mich, sie haben mich. Jetzt musst du schnell in die Mitte. Oder hast du den in der Mitte kaputt gemacht? Ja, in der Mitte. Ah, okay. Okay, ich bin unten. Suche jetzt schnell die andere. Versuch das schnell zu deaktivieren. Sonst haben wir noch ein Problem. Ich habe es noch nie geschafft, glaube ich, eine Burg ohne Verstärkung. Gut. Alle Alarme deaktiviert. Oh, geil. Nein. Ja, Das es war nur noch der schaffst Hund gewesen. Anders Hure geil. nice. Hure Das war jetzt nice gewesen. Das ist hure nice gewesen. Aber voll ohne Action, hä? Ja. Wie lange wollen wir eigentlich Folgen noch machen? Ich würde sagen so 15 Minuten. Das sollte eigentlich schon passen. Schreibt es doch um rein, wie lange ihr jetzt wollt zuschauen. Ob ihr ein bisschen mehr wollt damals. Also ich mache amigs beim Let's Play ja 20 Minuten, aber eben Coop gibt es auch nicht so viel, was kannst du machen. Diese Festung war eine harte Nuss. Aber Paul zu fassen Ja, voll. wird ganz sicher noch So würde ich härter. eigentlich sagen, als wäre es auch jetzt schon wieder gewesen halt. Ja, dann würde ich auch sagen, gehen wir zur nächsten Burg. Bei mir dann wieder auf meinem Kanal. Ja. Dann, ja, merci vielmals, dass ihr zugeschaut habt. Gehen wir mal beim Wally vorbei, den ersten Part schauen, weil ihr nicht geschaut habt. Und dann merci an Wally, hä? Idee, ja. Ja, Also- nächste Folge ist dann auch wieder beim Wally, also. Bis dann, ciao zusammen. Also, hey, einen schönen.